Hallo zusammen, da ist der Demu. Und hier der Luki von den Mengs aus dem Seeland. Ihr seid auf Radio Blitz und hört den Blitzableiter. Der Blitzableiter. Rock und Metal mit dem Miguel Colatrulio. Radio Blitz, dein Webradio von Grenchen. Hey zusammen, hier ist der Andy von All To Get Her und ihr hört den Blitzableiter vom Radio Blitz. Salut Radio Blitz, da sind Fate of Fate aus der Ostschweiz und wir freuen uns riesig, dass wir hier bei eurer Sendung dabei sein dürfen. Da ist der Fabian von My Last Hour und ihr hört die Sendung Blitzableiter auf Radio Blitz. Ein pazifischer Abend miteinander. Ja, wunderschönen guten Abend miteinander und herzlich willkommen in diesem Blitzableiter, im 123. Blitzableiter, den es hier gibt auf Radio Blitz. Mein Name, ich bin der Michele Colatrulio und es freut mich, habt ihr schon eingeschaltet. Heute dreht der Blitzableiter sofort wieder in ein Heavy Mental über, aber die ersten paar Minuten gehören wie immer mir und die letzten wahrscheinlich dann auch wieder. Also, bleibt dran hier im Blitzableiter, es freut mich, wenn ihr eingeschaltet habt. Und jetzt ist es so, wir haben ja das Heavy Mental heute, das heisst Metal Church, der Samuel Hug hat das Ganze organisiert, auch sein Gast, der Tom Zurbrück von der Pertness. Wenn ihr eine Frage habt, an mich, an Samu, an Tom natürlich. Dann gibt es mehrere Möglichkeiten, wo ihr uns Fragen zuschicken könnt. Wir kommen später zu dem. Unbedingt macht mit. Oder wenn ihr einen Musikwunsch habt, kann ich ganz zum Schluss der Sendung sicher das auch noch einfügen. Also, das Heavy Mental, das erste von diesem Jahr, das erste von 2 für 26. Ich bin sehr gespannt und das ist eigentlich eine Sendung, die ich relativ zurücklehnen kann, weil das ganze Interview macht dann nachher der Samu und da muss ich nur noch Knöpfe drücken. Und weil ich ein bisschen verkältet bin, ist das gar nicht so schlecht heute Abend, muss ich sagen. Der Startsong gehört aber wie immer mir und der kommt heute in Mangel anderen, nein, das wäre jetzt falsch gesagt, aber letzte Woche hätte ich eigentlich ein Interview machen mit dem Jonas Ulrich. Das ist der Regisseur von einem Kinofilm, der seit dieser Woche in den Schweizer Kinos läuft. Ein Schweizer Metal-Film, und zwar Wolves heisst der. Und das Interview hat leider, weil ich technisch so eine Pfeife bin, das nicht geklappt letzte Woche. Darum hier noch einmal ein grosser Werbespot für diesen Film. Erstens geht es um Black Metal. Das ist schon mal ziemlich ein kontroverses Thema. Das werdet ihr auch in diesem Film, wird das ganz klar so besprochen. Zweitens ist der läuft jetzt in den Schweizer Kinos und es gibt Öben, wo der Cast und der Regisseur könnt kennenlernen und nach dem Film noch schnell mit denen schnurren. Ganz coole Leute, ich habe die kennengelernt, als ich den Film schaue, an den Solothurner Filmtagen. Und drittens seht ihr mich in diesem Film, weil ich bin als Statist, also Hauptdarsteller, Statist, hätte ich jetzt bald gesagt, sieht man mich tatsächlich, aber ihr müsst hure gut heranschauen, obwohl man mich ziemlich lang sieht. Auch 2-mal je 5 Sekunden. Und wenn ihr den Film schauen und ihr mir könnt sagen, in welcher Szene dass ich tatsächlich dort zu sehen bin, dann gibt es ein Geschenk von mir. Und zwar habe ich neue Blitzableiter-Buttons machen. Dann habt ihr so einen zu gut. Gut, in diesem Film, wie gesagt, geht's. Das kann ich ja der Regisseur selber erzählen. Moment schnell. Er hat mir das letzte Woche noch geschickt. Da hören wir schnell zu. Ciao, das ist der Jonas, Regisseur vom Film Wolves. Schade, jetzt nicht geklappt mit dem Interview. Unser Film kommt am 14. Mai in Zürich, in Luzern, in Fribourg und an diversen anderen Orten ins Kino. Im Verlauf von Mai auch noch in anderen Städten, vor allem in der Deutschschweiz, aber auch im Welschland. Wolves ist ein Film über Metal, über Black Metal. Es geht um eine junge Frau, die mit einer Metalband auf Tour geht und in eine Beziehung gerät mit dem Sänger von der Band und vielen Sachen, die dann passieren und problematische Verstrickungen. Den Film haben wir gedreht an echten Konzerten, an diversen Konzertlocations verteilt in der Schweiz, zum Beispiel auch im Kiff in Aarau oder im Dynamo in Zürich. Wir haben extra eine Band gegründet für den Film und das Album kommt bald raus. Und ja, jetzt kommt das Kino und wir freuen uns, wenn ihr ihn wieder schauen geht. Tschüss. Genau, merci noch einmal Jonas, wenn schon das Interview nicht geklappt hat. Noch ein paar interessante Infos zum Film, bevor wir einen Song von diesem Album hören, wo jetzt übrigens auf Bandcamp könnt ihr es hören.
Noch ein paar interessante Infos. Alle Konzerte, er hat es gerade gesagt, sind live vor Publikum gespielt worden. Darum bin ich auch Statist dort. Und die werden ganz viele Konzertlokale in der Schweiz wiedererkennen. Ein Kiff zum Beispiel. Sie sind in Basel gewesen, sie sind an verschiedenen Orten gesehen. Geht unbedingt den Film schauen. Der Hauptdarsteller ist der einzige, der nicht vorher schon in einer Band gespielt hat, der mit Black Metal genau nie etwas am Hut hatte. Der musste lernen, growlen und screamen und hat das gemacht mit einem Vocal Coach, damit er die Rolle auch machen konnte und die ganzen Sachen live auf die Bühne gebracht hat. Der Hauptdarsteller ist ein Pol, der heisst Bartosz Bielenia, ich hoffe, ich habe es richtig ausgesprochen. Und der hat das also sackstark gemacht. Und alle Songs hat der Manuel Gagne von Seal and Ardor geschrieben. Und die Band besteht aus Mitgliedern von Ungefähr und Megaton Sword, also ausser eben der Sänger. Es gibt ein Demo-Tape, eine Kassette, die habe ich mir dann aus Erinnerung gekauft. Und jetzt mittlerweile gibt es eben das ganze Album, Rooted in Ancestral Memories heisst das Ding. Und wir hören einen davon an, weil wir nicht so viel Zeit haben, der kürzeste, 2:34, Eternal Frost und Endless Void. Das also, da gehört ihr noch am Schluss. Eternal Frost, Endless Void, ein Song von den Wolves, von dieser Band, die extra gegründet worden ist für einen Film, der jetzt in den Kinos läuft. Und jetzt begrüße ich, fangs mal den ersten Gast, und zwar der Samuel, Metalpfarrer Hug. Sali. Ja, Sali Mikko, guten Abend. Wie geht's dir? Ich bin ein bisschen verkältet, ich hoffe, du nicht. Nein, so körperlich bin ich tiptop fit, ist zum Glück alles gut. Körperlich und tschüss? Nein, sonst geht es mir auch gut. Aber es ist im Moment wieder eine intensive Zeit, wo ganz ein Haufen muss sein. Und manchmal auch das Gefühl, schon gestern sollte ich sein. Darum ist es gut, ich bin parat für die Sendung und haben jetzt Zeit gehabt, von dem ist alles gut. Aber es ist auch gut, es ist morgen ein Viertag, wo es ein bisschen ruhiger ist.
Genau, wobei für einen Pfarrer nicht jeder Vierte ruhig ist. Aber wir kommen vielleicht noch drauf. Ja, das ist so. Aber ich habe ein bisschen einen anderen Rhythmus als der Durchschnittsortspfarrer. Genau. Für den habe ich nicht Ruhe, wenn der andere Ruhe haben. Genau. Ja, ihr hört jetzt, ein Pfarrer ist hier bei mir zu Gast, nicht zum ersten Mal, bei weitem nicht. Heute ist beim Blitzableiter wieder ein Heavy Mental angesagt. Das heisst, du bist schuld für die Gast, den ich jetzt kennenlernen schon anfangs mal. Ja, wie bist du auf ihn gekommen? Du, das war nicht so schwierig gewesen. Kannst du sagen, es war fast in-house. Nein, ich kenne Tom schon ein Zeitchen. Ich habe ihn persönlich kennengelernt über seine Frau, über Nadine Zurbrück, wo mittlerweile bei uns eben auch Sozialdiakonin ist, ja Vereinspräsidentin gewesen. Also meine wichtigste Arbeitskollegin und Weggefährtin hier in der Metal Church. Und wir haben schon ganz Haufen sonst berichtet, immer mal wieder, darf zwischendrin auch bei Ihnen zu Gast sein. Und es ist eigentlich überfällig, jetzt einmal in diesem Rahmen miteinander eben in den Blick zu nehmen und seine Kunst, sein Leben und was ihn bewegt. Genau. Bin sehr gespannt. Aber vorher hast du noch ein paar andere Sachen, oder? Ja, wir reden ja aber ein bisschen, was ein bisschen war, gell? Und du hast davon einen Musikwunsch quasi gegönnt und ich darf mir auch einen gönnen, wo etwas, was ich gerne möchte teilen mit dir und mit allen, die zuhören. Und zwar von meinem Konzert-Highlight im ersten halben Jahr. Und zwar, es war wieder mal Elements of Rock gewesen. Ich habe das T-Shirt heute Abend gerade, das könnt ihr zwar nicht sehen, aber es ist ein schönes, cooles. Und zwar hat X-Toll am EOR gespielt. Und es war für mich ein Konzert gewesen, wo ich mich wieder wie 18 gefühlt habe. Und so alt bin ich noch nicht, aber gleich jetzt im 45. Jahrgang. Aber ich weiss noch, wie ich im Jahreswechsel 99-2000 zu Lausanne an einem grossen christlichen Kongress Jeeba Burial gekauft habe, dort bei einem so einem CD-Stand. Ich weiss noch, der Sound ist mir nicht direkt einfach nur zugänglich gewesen, weil es ist Progressive Death Metal. Aber das gleich hat etwas ausgelöst und noch habe ich so gemerkt, was für eine Perle das ist, wie krass gut ist. Es ist eine Band, die obwohl es eine christliche Band ist, ja für viele säkulare Musiker so eine Meilenstein gewesen. Das hat sie ihn inspiriert und das hat Anerkennung gefunden, einmal bei den Musikern selber. Und habe ich den Titelsong von dieser Albumscheibe mitgebracht, Burial. Da hören wir uns an. Blitz, dein Webradio von Grenchen, der Blitzableiter.
Progressive Death Metal. X-Toll ist das gewesen. Ein Wunsch von meinem ersten Gast vom heutigen Abend, von Samuel Hug. Und du hast aber noch weitere Songs dabei. Ja, ich dachte, heute machen wir es mal wirklich ein bisschen biografisch. Oder das auch, was in der Metal Church so gegangen ist, weil in dem frühen Jahr, wo ich die X-Toll-CD gekauft habe, also eben nach Weihnachten, Neujahr, habe ich die gekauft und im Frühling, oder glaube ich schon im Januar oder so, haben wir uns dort getroffen und haben eine Band gegründet, Heavenly Soldiers, dazu mal. Und unser musikalischer Bandkopf, dazu mal, der Gitarrist, das war der Simon Koch gewesen. Unsere Bühne, oder unsere Band ist nicht wirklich für die grosse Bühne gemacht gewesen, aber der Simon, der hat seine Sporen bei Helveti abverdient, das kennt er sicher. Und hat den Aufstieg von der, sage jetzt, unbekannten Nischenband auf die grossen Festivalbühnen so mitgemacht, bevor er dann weg der Familie ausgestiegen ist. Aber das Coole daran ist, dass der Simon zurück ist im Metal. Und zwar jetzt eben in unserer neuen Metal Church Band Narrowgate. Und die haben im März und im April die ersten 2 Metal-Gottesdienste gestaltet. Und ich bin einfach mega happy darüber, dass der Simon da wieder mitwirkt und dass wir auch mit allen anderen zusammen wirklich so eine coole neue Band haben. Es ist ein bisschen speziell, es ist eine Generationenband, also von 16 bis 55. So, vielleicht ist das auch speziell, das gibt es normalerweise nicht. Aber in der Kirche gibt es das, so eine Generationen-Metal-Band, und sie machen es Hände gut. Und ich habe gedacht, heute Abend machen wir nochmal so einen Throwback-Moment und hören uns einen Song vom Simon aus der Elo-Zeiten an. Und zwar einen mit einem wunderbaren Solo von ihm am Schluss vom Stück. Das wäre Helveti mit Elem Bivos. Our
Blitzableiter. Rock und Metal mit dem Mige Colatrulio. Genau, und mit dem Samuel Hug, der hier mir vis-à-vis hockt. Und ich glaube, jetzt wird es langsam Zeit für unseren Gast, für die Gast, als Mikrofon zu holen. Genau, der ist jetzt genug lang Leben zugehockt, genau. Wir müssen schweigen und zuhören. Genau. Aber wir wollen euch die Heime noch einmal eben sagen, hey, es ist mega cool, wenn ihr euch auch beteiligt. Ihr dürft natürlich einfach zuhören, aber wenn euch Sachen in den Sinn kommen, merkt, hey, das würde mich wundern oder da würde ich gerne noch ein bisschen tiefer mehr wissen, dann schickt uns doch unbedingt die Fragen. Wir haben 2 Möglichkeiten. Einerseits Studio-Handy vom Radio Blitz. Genau, das ist 079 930 55 88. Oder ihr könnt mir aufs Streaming-Handy von der Metal Church schreiben. Das ist 079 739 0959. Und wenn das schnell gegangen ist zum Aufschreiben, dann findet ihr die Nummer metalchurch.ch unter Kontakte. Genau, und bei uns im Radio Blitz Chat könnt ihr natürlich auch reinschreiben, für die dort schon drin sind. Meldet euch Fragen, Musikwünsche, was auch immer, ihr seid immer willkommen. Also, dann legen wir los. Ja, guten Abend, Tom. Salut zusammen, salut Sammy, salut Mikko. Es ist mega cool, dass du da bist, dass du den weiten Weg aus dem Oberland ab in die Niederungen vom Dreiseenland gemacht hast. Ist der Verkehr gut gegangen? Ja, sehr gut. Also, merci vielmals für das. Ich habe mich riesig gefreut, dass ich kommen darf. Das ist mir eine riesen Ehre. Und ja, der Schnee hat mich angetrieben. Bei uns oben hat es noch geschneit gestern und sind ich komme ein bisschen ins Seeland. Das ist sicher schöner bei euch. Ja, es ist auch, heute ist ganz okay gewesen. Der Mikko hat die kurze Hose montiert da, genau, von dem her tipptopp. Genau. Hey, wir dürfen heute Abend mit dir ein bisschen genauer anschauen, hinter die Kulissen, wer du bist als Mensch, wer du bist als Künstler und was du sonst noch so treibst und was dich bewegt. Und darum würde ich gerne mal einsteigen, hey, wir sind ja da, es geht um Metal und um vieles mehr. Wie bist du überhaupt zur Musik gekommen, Tom? Wie hat das alles angefangen? Ja, los, über längere Zeit hat es mich gar nicht interessiert. Musik ist wirklich für mich Shooten, Skifahren, Velofahren, ist alles zusammen viel wichtiger gewesen. Und dann kommst du mal so in die 7. Klasse ungefähr. Und ja, dann ist so Jennifer Rush, hat mir angefangen gefallen. Und dann irgendwann ist das magische 1986 gekommen. Da ist Europe rausgekommen, der Final Countdown, Bon Jovi, Slippery and Wet und so weiter und so fort. Und ich glaube wirklich, der Final Countdown, das ist für mich der Gamechanger gewesen. Sieht so, Gitarre muss her, Band müssen wir machen, das wollen wir auch. Und natürlich die Haare, die die Gielen gehabt haben, ja, das haben wir auch probiert, möglichst eben die Männer, das ist natürlich das gewesen, was so mässig cool getaucht haben. Immer lösen, ja. Aber du bist einfach eben nicht irgendwie so wie andere, wie zuerst irgendwie Blockflötenunterricht und dann irgendwie sonst ein Instrument und irgendwie hast du auch noch gemerkt, hey, eigentlich will ich richtig. Es ist wirklich mit der harten Rockmusik angefangen und darum hast du auch von Musik machen. Ja, also wirklich, ich bin wirklich musikalisch, kann ich sagen, Pfeife. Ich habe keine Ahnung von Musik, ich kann noch heute nicht Noten lesen. Wir machen das einfach und Gitarre spielen habe ich auch selber gelernt. Ich habe mal ein Büchlein gekauft und ja, ein paar Mal zu einem Gitarrenlehrer, aber ich gemerkt, ich muss das für mich machen. Spannend. Aber du bist ein Handwerker, von Beruf vielleicht hast, aber du hast trotzdem eine Ahnung, du kannst mit den Händen arbeiten und so und bist jemand, wo dich gewohnt bist, auch anzupacken, oder so sage ich jetzt mal, oder etwas so wie auch zu üben, bis es sitzt, oder? Ja, es ist halt ein bisschen mit Person, ja genau, also ich bin Handwerker, ich bin mal, also Zimmermann, heute bin ich wieder Bürogummi, aber ja. Und es ist schon, ich habe einen relativ starken Willen und habe Gitarre spielen lernen und habe in der Band spielen und ich habe wirklich mal auf eine grosse Bühne wählen und daran sind wir dran geblieben, ja. Das ist mega cool. Ja, ich würde sagen, wir hören doch mal rein in eine von diesen Songs, die dich in dieser Zeit eben bewegt hat. Du hast ein bisschen angedeutet, aber du hast noch andere mitgebracht, eben, wie es weitergegangen, wo nach Europe kam. Was hat dich denn einfach so packen? Genau, eben, da hast du mal so ein bisschen gemerkt, die harte Musik, das ist cool, das Fakt. Und dann hat es den welschen Sender gegeben, Jukebox Heroes hat er, glaube ich, geheissen. Es sind Musikvideos gespielt worden und dort war einer, Dream Warriors. Von Dokken, der hat mich sehr inspiriert. Dio ist auch gekommen und diverse andere Songs, Maiden natürlich also.
Und ja, mit Docken hat es dann noch eine Geschichte gegeben später und das habe ich schon ziemlich cool gefunden, ja. Willst du uns so erzählen vor dem Song oder sollen wir zuerst hören? Ja, komm, wir hören mal. Also ist doch gut. Dokken, Dream Warriors. Das war Dream Warriors von Dokken. Tom, ein ganz wichtiger Song für dich aus deiner Jugend. Du bist in Reichenbach aufgewachsen, im Kandertal. Wohnst bis heute dort, oder im Elternhaus auch wieder. Ja, wenn man dort jetzt die harte Rockmusik eben gern bekommen hat, auch hat leben, wenn man sich ein bisschen umlässt, dann weiss man schon, Berner Oberland,
Das Kandertal auch, das ist ein frommes Territorium, wo Kirche wichtig ist, wo viele Freikirchen herum sind. Man weiss ein bisschen, oder Metal und Kirche und christlicher Glaube, das ist oft auch ein bisschen auf Kriegsfuß gestanden. Wie war das gewesen, so als junger Metalhead im Kandertal? Ich sage es jetzt mal aus meiner Sicht. Also aus meiner Sicht absolut kein Problem. Mhm. Natürlich hat es Leute gegeben, die das vielleicht weniger cool gefunden haben als wir. Aber wir haben ja nicht in dem Sinn irgendwie böse Texte verbreitet. Im Gegenteil, würde ich mal sagen. Ja, die besten Kollegen, die zum Teil Freikirchen sind und absolut immer, ist eigentlich für uns nie ein Problem gewesen. Ja. Oder hast du es einfach gekonnt ignoriert, was halt die Leute gedacht haben oder dich nicht interessiert? Sehr wahrscheinlich auch. Also kommt dazu. Es kommt natürlich, ich sage, für mich sind vielleicht die langen Haare in dieser Zeit zumal noch fast das grössere Problem gewesen. Okay. Weil so hast du dich wirklich immer beweisen müssen und das habe ich fast ein bisschen in meinem ganzen Berufsleben müssen dürfen. Vielleicht ein bisschen mehr als jetzt gerade andere. Und aber auch, das hat mir sehr viel weitergebracht. Okay, also das ist eigentlich das nicht quasi der Metal-Latin hat selber, aber so die äußeren Sachen, wo wie hast du müssen, weil du einfach quasi so ein bisschen, wie soll ich sagen, bist du unter besonderer Beobachtung gestanden, oder hast du... Habe ich teilweise zumindest das Gefühl gehabt, ja. Das war vielleicht eine Wahrnehmung gewesen. Ob es dann wirklich so war, kann ich nicht sagen, aber ich habe schon auch gerade in der Ausbildung das Gefühl gehabt, mal, Zorberg, du musst ein bisschen mehr leisten vielleicht. Also weil du das Gefühl hast, dass ich bin nicht... Ich bin ein Bürogummi, beziehungsweise nicht Büro, ich bin ein Student. Ich habe nie müssen irgendwie eben vom Bau oder weiss, das kenne ich wirklich nur vom Hören sagen. Ist denn das, weißt du, gibt es auch ein Mannenbild, das man halt hat und die quasi länger Haare haben, halt irgendwie etwas dem nicht entsprochen? Oder wie kannst du das noch ein bisschen, wie du das wahrgenommen hast? Ja, es war noch so ein bisschen speziell gewesen, die Zeit. Weißt, es ist wirklich, also bei uns wir sind, glaube ich, wirklich von den Ersten gewesen, die halt ein bisschen längere Haare haben und das hat es vorher weniger gegeben. Mhm. Es war das Militär natürlich auch gewesen, das das nicht toleriert hat dann zumal. Und wenn du auf dem Bau gewerkt hast, ist es so nicht mit der Maschine alles zusammen. Hast natürlich auch ein bisschen schauen. Das war vielleicht schon so ein bisschen der Punkt gewesen, ja. Mhm. Ja. Jetzt ist das aber so die Zeit, wir haben eine Band die auch gegründet. Das war auch die Zeit, wo natürlich Metal, aber grundsätzlich auch doch noch doppelt Aufmerksamkeit erregt hat, nämlich durch die ganzen Entwicklungen mit dem Black Metal Anfang 90er Jahre und an diesen Sachen mit den Brandstiftungen und auch Mord und so weiter. Hat das auch irgendwie noch mitgeschwungen? Oder ist das für euch wie gar nicht das Thema gewesen, dass das irgendwie noch der Ruf oder so, wo man kann, oder dass man vielleicht auch noch bald verdächtigt worden ist? Ich muss sagen, ich habe das dann völlig nicht mitbekommen. Mhm. Das war auch nicht meine Musik, die ich dann gehört habe. Das habe ich gar nicht, das habe ich erst Jahre später habe ich das mitbekommen, was dort alles passiert ist. Und von dem her habe ich nie das Gefühl gehabt, dass das uns tangiert hat, weil es für uns einfach weit weg war. Doch ein bisschen heile Welt zwischen den Bergen. Ja, es ist vielleicht schon ein bisschen so. Und ich bin halt noch heute gerne dort oben. Es ist einfach wirklich, ja, es ist manchmal schon ein bisschen das Gefühl, so ein bisschen die heile Welt haben wir halt schon noch vielleicht ein bisschen mehr als gerade, ja, wenn du weltweit schaust, sowieso, oder? Ja, aber das ist doch gut. Also, ist ja schön, wenn das nicht das Thema ist, weil ich glaube, Leute aus dieser Zeit könnten da teilweise auch ganz andere Storys erzählen, aus anderen Regionen. Sicher, definitiv, ja. Ich habe eine Band angefangen. Seit wann heisst die Partners? Hat die von Anfang Partners geheißen, oder wie ist das? Wir haben als Pegasus angefangen. Und das ist wirklich das fliegende Rössli, das wir hatten. Und irgendwie haben wir dann gesehen, nein, Pegasus, das passt nicht so. Dann haben wir da noch einen Pop machen, gell, wie Biela. Ja, genau. Dann haben wir uns etwas anderes überlegt. Und zwar waren wir im Bandraum gewesen. Unser damaliger Bassist, der heute für uns noch mischt, der Seda übrigens. 3 Begleiter seit Jahren. Mhm. Und der hat mal so einen gelben Langenscheid gehabt, hat aufgeschlagen, hat reingedrückt, Partners, jawohl, das machen wir, das ist gut. Das war wirklich eine Bieridee am Abend um 11 oder so und seitdem heissen wir so, ja. Sehr gut. Für alle, die nicht gut Englisch können, was heisst Partners? Also wir haben so ein vorlautes Wesen. Vorlautheit haben wir es eigentlich für uns wahrgenommen. Aber in Amerika hat scheinbar noch eine andere Bedeutung. Ah, okay. Ja. Ich auch, als ich mal ich habe es nachschauen, dort zumal, als ich das erste Mal gehört habe, dachte ich, Keckheit, ja genau. Ja, genau. So ein bisschen vorwitzig und mutig. Genau.
Wie war die Zeit gewesen? Wie ist die Band in die Gang gekommen? Oder wie hat sich das entwickelt? Ist ja nicht auch, nehmen an, die Welt hat ja nicht einfach gewartet auf so ein paar eben junge Gielen aus dem Kandertal, die jetzt da irgendwie die Musik machen. Ja, das ist so. Also, es ist wirklich so, wir haben dort angefangen, wir haben ja nichts können eigentlich. Jeder hat sein Instrument irgendwie selber geübt. Und da hat es natürlich die ersten Konzerte gegeben, ja, das hat auch niemandem gross gefallen. Sie sind hören, alle so ein bisschen anstandshalber, sie sind geblieben. Und ja, wir haben das durchgezogen, das Ding, seit jetzt, 33 Jahre, glaube ich. Und mittlerweile können wir ein paar Sachen machen, wir wirklich Freude daran, ja. Aber ihr habt es dann immer schon aus dem Tal raus geschafft. Du hast mir ja im Voraus auch erzählt, oder ich durfte lesen, dass ihr da grosse Konzerte so, bevor ihr so eine richtige Scheibe sogar draussen hattet. Was ist denn da passiert? Dass das zugekommen ist zu diesen doch grösseren Konzerten? Ja, ich glaube, es ist wirklich so, im 92, das ist so ein bisschen das offizielle Gründungsdatum, dann ist der Tom dazugekommen, der Sänger. Und der ist wirklich, das ist der, der musikalisch etwas vom Kasten hat. Und auch kompositorisch, also der kann einen Song schreiben. Und der hat schon dann relativ coole Songs geschrieben, die ein bisschen in die Zeit hineingepasst haben. Und der ist zum Beispiel, der vom Z7 ist auf uns zugekommen. Und die hat uns dann irgendwie angerufen und gesagt, Savatage im Z7 wieder spielen. Und wir, was, ja. Hey, weißt du, ich habe in der 7. Klasse Frutig-Merit, das ist so der Dorfmerit, oder? So einen Aufnäher, Hall of the Mountain King auf dem Merit und dann der Mutter hingebracht, bitte auf das Jeansäckchen draufnähen. Die Mutter, ja was, aber geht's noch? Und dann, ein paar Jahre später, kommst du dort an, ins Z7, da kommt der John Oliva, kommt zur Tür, sagt, hi guys, how you doing? Also da ist mir eiskalt über den Rücken gelaufen. Noch jetzt, wenn ich das erzähle, ich merke es gerade wieder, das schudert mir, es war so cool gewesen. So einen Bubentraum, wo du nicht einmal einen Traum hast, aber wahrscheinlich gar nicht ausmalen. Nein, das ist wirklich also... Das ist einfach Realität. So. Weißt du, dann sind dort 1500 Leute, also wir haben dort hier durchgekriegt, oder? Ja. Schon cool gewesen, ja. Ja, denke ich. Gut, ja, wir hören doch einen Song, den du mitgebracht hast, eben von Savatage. Was dürfen wir hören? Jetzt weiss ich gar nicht, was ich aufgeschrieben habe. Believe ist einer von meinen absoluten Summer in Time haben wir da. Merci, genau. Da hören wir uns an. So what can I tell you? Life's the length of this play. Perhaps God gave the answers to those with nothing to say. But the years are forgiven. If God's forgiven and can, perhaps we'll all find the answers somewhere in time, somewhere in time. I've been changing, redefining all the things I thought I knew so long ago. I was flying through the years, it seems so far away. In the back of a racer,
Das war Savatage, «Somewhere in Time», was so für einen ersten Höhepunkt steht in deiner oder eurer Bandkarriere als Partners. Aber nachher ist es eben nicht so weitergegangen, gell? 2001 das Konzert und dann Pause. Ja, Warum? Nee, da muss ich gleich noch sagen, wir sind noch ein zweites Mal, oder eigentlich 3 Mal sind wir im Z7 gewesen. Und das Mal natürlich mit Metal Church, der Band Metal Church. Und das war auch so geil gewesen. Also da muss ich sagen, das war schon ein Riesenerlebnis gewesen, mit dem Wanderhof dort stehen. Und wir haben dann eure ganze Geschichte mit der Nadine zusammen, ist natürlich, hat ihm noch ein bisschen mehr Drive gegeben, dem ganzen Zeugs. Aber dann ist es so. Wir hören das schon noch einen Song heute Abend. Cool. Nein, und dann war es effektiv so. Dann war es natürlich die Ausbildung. Ich war in Biel, Holzfachschule, dann zumal noch. Der Tom war in Zürich im Studieren. Und das waren dann praktisch 10 Jahre, wo halt, ja, bandmässig ein bisschen tote Hose war. Es war dann natürlich auch die Zeit, wo wir Iron Maiden auf Neuenburg hören, vor 300 Leuten in der Riesenhalle. Hey, da hat kein Mensch die Musik mehr hören, nur noch der Cobain. Ja. Und er hat uns nicht interessiert. Und darum haben wir gesagt, komm, wir machen gescheite deutsche Schlager. Und dann haben wir effektiv unser Fun-Projekt gestartet, Partners GmbH, wo wir ja einfach wirklich deutsche Schlager metalmässig gespielt haben, wie der Angel Ripper das so gemacht hat. Und das war eigentlich noch cool gewesen, aber nur so nebenbei. Weil es dann auch nicht so viel Aufwand braucht, weil die Songs nicht so schwierig sind. Ja, richtig, das ist ja so. Ja. Und die Leute sofort Freude haben dran, ja. Du, ich habe die Scheibe und ich finde sie wirklich lustig. Das ist so cool, ja. Aber ich weiss, in dieser Zeit nachher hast du hast nicht viel gemacht als Band, aber du bist trotzdem der gleiche in der Szene unterwegs gewesen. Ja, es war noch lustig. Ich hatte der Sweeney von Crystal Ball oder Graber Tom kennt. Wir haben mal zusammen spielen. Und der Sweeney hat mich einmal gefragt, du Tom, wir machen Europa-Tournee, kommst du mit? Wir brauchen jemanden, der noch ein bisschen hilft, Gitarre-Zeugs zu machen und so. Dann habe ich heute kurz überlegt und gesagt, ja, Ferien, mal, ja, das würde mich so mässig interessieren. Und dann hat er noch gesagt, mit wem, und dann war es sowieso klar gewesen, mal, da muss ich mit, das ist... Mit wem seid ihr auf Tour gegangen? Also die erste Tour war Crystal Ball, war Vorgruppe von Dokken. Und Dokken, wie wir am Anfang gehört, ist natürlich eben schon so ein bisschen ein Einstieg für mich in die Metal-Szene, ja. Oder wie ist das so, wenn man da mit den grossen Stars unterwegs ist? Ja, machst du ein bisschen aus dem Nähkästchen plaudern? Ja, gerne. Ja, es war natürlich schon cool gewesen, wenn du so kommst. Wo sind wir eingestiegen? Irgendwie in Luzern sind wir eingestiegen, glaube ich. Dann siehst du so den grossen Nightliner, die schwarzen Scheiben. Dann, was? Oh, ja, cool, he? Und dann sind wir dort wirklich eben durch ganz Europa getingelt und siehst dann halt schon ein bisschen hinter die Kulissen. Ja, der Don Dokken ist halt eben schon Rockstar. Und ja, hankerum muss ich dann wieder auch sagen, sie haben sich wirklich auch sehr Mühe gegeben mit der Band Crystal Ball und mit uns Roadies, die ja eigentlich wirklich dort als Hilfskräfte waren. Und was auch sehr cool war, am Schluss die Abschlussparty in Paris, haben sie wirklich in einem 4-Sterne-Hotel oder 5-Sterne-Hotel sogar unten die Lobby gemietet und haben uns dort alle eingeladen für eine riesen Party. Und das war wirklich cool gewesen, ja, muss ich wirklich sagen. Ist auch, oder Umgang untereinander habe ich dort sehr, sehr geschätzt. Ja, ist wirklich cool gewesen, ja. Also nicht nur quasi der Absturz, sondern auch Leute, die zueinander schauen auf die Uhr. Ja, völlig. Also eben, das ist so ein bisschen Sex, Drugs und Rock'n'Roll. Ist vielleicht früher gewesen, aber dort definitiv nicht, ja. Aber du bist ja noch auf einer anderen Tour gewesen, hast du mir erzählt. Nicht nur, also auch mit Crystal Ball, aber noch mit einer anderen Person oder anderen Band, die, glaube ich, für dich auch sehr prägend war. Gell? Ja, genau. Ich durfte auf diese Sachen wieder mit dürfen. Und die nächste Tour war dann mit Udo. Und Udo Dirk Schneider ist natürlich für mich einer der grössten Musiker, die es gibt. Und da bin ich ein riesen Fan. Und ja, das weiss ich auch noch, halt dort in Wuppertal, wo wir sie getroffen haben, ist noch der Sven, sein Sohn, der war vielleicht 7 oder so, in den Tarnhosen da gestanden und ich habe irgendwie 20 CDs von Udo und der gesagt und gefragt, du, da könntest du mir nicht unterschreiben, und er hat das in aller Seelenruhe gemacht und schon noch der Einstieg war mega gewesen. Und jeden Abend können vor der Bühne stehen, Balls to the Walls hören, das war für mich etwas vom Grössten gewesen, ja. Und wieso würdest du sagen, ja, der Udo ist für dich einer der grössten Musiker? Was macht denn ihn aus? Das ist ja doch ein starkes Urteil. Also Udo hat auf einmal so mässig viele coole Songs. Also mit dem Hoffmann zusammen, mit seinen Mitstreitern natürlich so mässig viele coole Songs. Und er ist halt auch bodenständig.
sauber im Umgang mit den Leuten, habe ich das Gefühl gehabt, dort. Und Musik, er sagt hier Musik, sorry, ich bin im Stegeln. Er sagt hier, Musik hört man nicht, Musik fühlt man. Also Monitor auf der Bühne gibt es nicht, Musik müsst ihr spüren. Und das hat mich wirklich beeindruckt, wie er das gemacht hat. Und wenn du diesen Gielen hast zugeschaut, gewaltig, wie die Balls zu den Walls, wie das Säck ist gekommen, wie die das Zeug angedrückt hat, das war wirklich hammermässig, ja. Als ich das von dir eben gehört habe, war nach dem Konzert, wo ich eben Dirk Schneider gesehen habe, zu Wacken letzten Sommer. Und ich weiss, ich habe das Gefühl, ich habe noch kaum ein Konzert erlebt, wo Heavy Metal so geknallt hat. Und wo du mir das eben erzählt hast, dass offensichtlich einfach das ist wie die Art und Weise, wie man tickt, du musst die Musik so spüren, eigentlich, du musst können spielen, egal ob du die anderen hörst oder nicht. Ja, vielleicht ist das eben schon ein Grund auch gewesen. Also jedenfalls hat für mich gepasst nach dem Erlebnis. Und von dem her, ich freue mich mega auf Riverside, weil sie dann wieder da sind. Genau, ja. Ja, es ist halt schon so, weißt, wenn jeder, der der Leute ist, auf der Bühne, der wird schon schwierig. Und wenn du halt eben wirklich nur das Zeug spürst, dann kommt das anders daher, ja. Weil ich wäre das ja schon, ich müsste mir das auch mehr noch umeinander, also natürlich eine extrem hohe Kunst, wenn ich mir überlege, wie viel Mal, dass ich selber erlebt habe, in meiner weiteren Banderfahrung, aber wenn ich zulasse, ich höre mich nicht und oder die Leute nach dem Konzert sagen, ja, weißt, ich habe mich nicht recht gehört und weiss dir was, so sage ich, ja, eigentlich scheißegal, du musst die Musik einfach so, du musst einander spüren, ob du jetzt hörst oder nicht. Vielleicht wäre das schon das, was man predigen. Sollte so sein, aber ich will so sagen, die Erfahrung, es ist nicht so einfach. Ja, ich weiss. Also ich habe schon viel erlebt, oder wenn ich daran denke, ein Konzert mit euch in Interlaken, in dem Keller zum Beispiel. Ja, genau. Oder genau, da keine Chance hast, weil es ja. einfach so Musik. Ja. Eine andere Anekdote, du hast vom Sven erzählt, ich bin dran, versuche ein Interview mit dem Peter Baltes am Riverside zu machen und habe dann da über das Management das Festival Booking hat gesagt, ich soll mich doch beim Management melden. Hat das gemacht und das Management wiederum hat offensichtlich dem Sven geschickt und kommt vom Sven Dirk Schneider ein E-Mail über. Ich soll mich bei der Plattenfirma melden wegen dem Interview. Aber hatte jetzt auch meinen ersten Kontakt gehabt, also mit dem Sven. Ich hoffe, da wird noch mehr daraus im Verlauf der nächsten 2-3 Monate. Ja. Genau. Ja, ich würde sagen, dann lassen wir doch mal ein bisschen Udo. Du hast uns «Cuts Me Out» ausgewählt. Gibt es einen besonderen Grund, wieso gerade dieser Song? Ich finde, das ist ein soulmässig cooler Song, weil er halt nicht ist wie alle anderen, ist ein bisschen anders. Und das finde ich noch cool, ja. Also, «Cuts Me Out» von Udo.
Blitzableiter. Rock und Metal mit dem Mige Colatrulio. Radio Blitz, dein Webradio von Grenchen. Ganz genau, im Blitzableiter seid ihr gelandet und ich übernehme das Zepter schnell, weil ich darf schnell bekannt geben, dass da 2 Sachen reingekommen sind, 2 Grüße einerseits und ein Musikwunsch. Wir werden ganz am Ende, und eine Frage übrigens noch für den Tom, ganz wichtig, das werden wir ganz am Ende vom Interview machen und für alle die jetzt sagen, ja, so lange kann ich nicht zuhören, die Sendung gibt es nachher auch zum Nachhören, wir werden den Link auch teilen, aber bleibt dran und übrigens, Tom, ich tue dich da schnell auf, dass du da schon kannst reagieren kannst. Ein Gruß aus Deutschland haben wir bekommen, von der Claudia und vom Stefan. Ja, hallo Freunde, hallo Stefan, hallo Claudia. Ich wollte sagen, ich hoffe, ihr versteht alles, was wir hier sagen. Ja, der Steff, der lacht sich wieder einen krumm, wenn ich hier Schweizerdeutsch rede. Genau, und es ist noch ein Gruß reingekommen von der Miriam Pickel und eine Frage. Wir werden dann die Frage am Schluss stellen. Und damit übergebe ich das Wort wieder am Samuel. Wir können die Frage schon stellen, aber beantwortet tut sie der Tom erst am Schluss. Nämlich, wann kommt das neue Partners-Album, aber das müssen wir noch ein bisschen warten. Ganz genau. Und sie hat eben noch einen Musikwunsch und den werden wir natürlich auch reinziehen. Hallo Miriam. Merci für die Inputs und ihr dürft weiterhin, wir geben vielleicht schnell die Nummern durch. Ja, genau. Hier mitmachen. Bei mir wäre das 079 930 55 88 und beim Samuel 079 739 09 59. Gut, ich übergebe euch das Wort wieder. Genau, wir sind noch nicht ganz beim neuen Partners-Album, sondern wir sind noch in den Nullerjahren. Nachdem du eben deine Ausbildung oder Weiterbildung gemacht hast, ist nachdem ist es wieder langsam losgegangen. Oder eben nicht mehr touren, so, mit anderen, sondern selber auch wieder Musik machen. In dieser Zeit ist da noch eine Frau in dein Leben getreten. Und ich habe mir nur so überlegt, ja, jetzt bist du da in einer Metalband, ebenso. Und da ist da die junge Nadine und die macht nach der Matur eine Ausbildung am TDS, am Theologischen Diakonischen Seminar, geht nachher in der Kirche arbeiten. Was hat das so in der Szene ausgelöst? Oder bei dir? Und wie ist das so gewesen? Jetzt hast du eine Frau, die da richtig Kirchenkarriere geht? Ja, eigentlich auch völlig unproblematisch. Also, ich meine, es war eine mega coole Zeit gewesen, schon eben die ganzen Anfänge dort. Und ich glaube, das hat wirklich gar niemand gestresst oder was auch immer, mich zuletzt. Und im Gegenteil, ich war stolz gewesen, macht sie die Ausbildung und finde es so gut und finde auch so mässig gut, was ihr heute macht, mit der ganzen Festivalseelsorge und so weiter. Das sind Sachen, die unglaublich wichtig sind und da bin ich stolz drauf. Also, das darf ich sagen. Und ich glaube, das ist für uns ein Nachteil sowieso nie gewesen. Also, das ist halt vielleicht wieder bei uns im Berner Oberland, wo das halt eine Blätzeit hier ein Teil von der Gesellschaft ist. Mhm. Ja. Und ich glaube, sie hat dich aber auch sehr unterstützt, euch als Band, solange das nicht, sie unterstützt dich immer noch, es hat sich einfach ein bisschen verschoben, halt so dann mit Familie und so, was später gekommen ist, aber ich glaube, so wie sie erzählt hat, ist sie da mit euch. Richtig, ja. Nein, sie ist also lange Jahre mit uns mitgekommen, hat uns die ganzen T-Shirts und CDs verkauft, was jetzt eben der Stefan und Claudia vielfach machen, wenn sie da sind in der Schweiz und sie kommen relativ häufig in die Schweiz und das sind natürlich Sachen wie die Nadine, wie der Cedric, wie die Stefan, Claudia und wie sie alle heissen. Das ist extrem wertvoll für uns, dass die Unterstützung, die wir dort bekommen, die mithelfen, weil das wäre für uns manchmal gar nicht möglich. Mhm. Ja, in dem Sinne grosses Merci all die Leute, ja. Können wir vielleicht sogar sagen, dass das Band oder eine Band halt schon etwas ist wie eine Familie oder eine erweiterte Familie? So, oder wie erlebst du das jetzt über all die Jahre? Ich denke schon. Also jetzt gerade bei uns, es zeigt es ja, ich oder Tom sind seit eben diesen 33 Jahren sind wir dabei und die anderen sind jetzt auch schon wieder relativ lang dabei. Du hast vorhin mal gesagt, Generationenband, gäbe es noch mehr in der Kirche nicht, gibt es bei uns auch fast. Der Tobi könnte auch fast unser Sohn sein. Aber auch dort sind wir mega froh heim und wir sind ein super Team, habe ich das Gefühl, und wir verstehen uns gut und ja, funktioniert sehr gut. Ja, mega schön. Ja, wir haben dann nachher eben in den Nullerjahren ist dann wieder auf Führung gegangen und dann haben wir nachher zuerst mal so eine richtige CD die auch bei einem Vertrieb können platzieren. Seven Times Eternity hat das Album geheissen. Wenn du die Zeit zurückschaust auf die Zeit, was ist da noch wichtig?
Es war halt schon so ein bisschen für uns ein Meilenstein gewesen. Wir haben ein Album zusammen gehabt, wir haben das selber aufgenommen, wir haben es selber produziert, wir haben wirklich alles zusammen selber gemacht bei diesem Album. Und das Gefühl gehabt, jetzt ist es noch cool, wenn das irgendwie unter die Leute käme. Wie machen wir das? Dann haben wir das verschickt und ich habe vielleicht 10 Firmen verschickt. Und dann kommt dann der Stefan Riermeier von Carthago Records ist dann auf uns zugekommen und gesagt, da müssen wir das machen. Hat uns eingeladen auf Deutschland, Starnberger See. Sind wir gegangen und hat gesagt, ja, der Song ist nicht gut, den müsst ihr umändern, hier das und das. Aber dann am Schluss haben wir gesagt, ja gut, wir wollen nicht alles ändern, aber ein bisschen etwas sind wir bereit. Und haben eigentlich 3 Folgen ein bisschen umplatziert und schlussendlich das Album über ihn rausgebracht. Und ja, das war noch spannend gewesen, ja. Und die haben da, nein, das ist dann später, genau, das ist dann, oh, da habe ich mir jemand etwas aufgeschrieben, dann kommt das später, Kabis. Genau. Nein, wenn dann mit die ganze Sache mit dem Metal Marmot und kommst, aber das kommt dann erst bei später. Ja, genau. Ja, genau. Wir sagen, dann hören wir doch mal rein in das Album Seven Times Eternity. Wir hören gerade den Titelsong. waiting in their halls of stone. Mortal men are doomed to die. Mortal men
Das war Partners mit 7 Times Eternity, vom ersten Album, das so richtig eben einen Plattendeal bekommen hat. Ich habe das Gefühl, ist so eine Phase, da ist der richtig abgegangen, weil mit 2 Jahren später haben sie schon das nächste Album rausgebracht. Und das, obwohl dass sie einen Besetzungswechsel hatten. Ja, das ist so. Ich muss vielleicht auch sagen, dass wir für 7 Times Eternity halt wirklich die 10 Jahre eigentlich gehabt haben. Also dort waren die Songs fertig gewesen. Und es sind schon sehr viele Songs von From the Beginning to the End zu diesem Zeitpunkt eigentlich schon recht weit gewesen. Und deshalb ist natürlich die Wartezeit viel kürzer gewesen als jetzt die nächsten Wartezeiten, die kommen. Wir wissen es, aber wir sind halt zusammen berufstätig. Ja, das ist der Grund. Ja. Also wir haben Material können weiterarbeiten und so. Wie dort, also nach 2 Jahren das nächste Album bringst, du bist eigentlich schon fast, vielleicht nicht bei den ganz Grossen, aber du bist vielleicht dabei, würde ich sagen. So, das ist das, was wir sagen, ja, nach 2 Jahren müsste eigentlich die nächste Scheibe kommen, wenn du irgendwie Karriere machen willst. Ja. Dort haben wir es geschafft. Ja, genau, dort hätten wir es geschafft gehabt. Ist dann natürlich noch eine andere Zeit gewesen als jetzt heute, wo die CDs halt wirklich nicht mehr so interessieren, habe ich das Gefühl. Aber es war für uns dann schon wichtig, das Album rauszubringen. Das haben auch Kritiker gezeigt. Also man hat wirklich gemerkt, die Plattenkritiker sind wirklich zum Teil sehr, sehr gut gewesen. Und war für uns natürlich ein riesen Schub gewesen, für weiterzumachen. Ja. Also ich finde es nach wie vor ein Top-Album. Es hat auch ein cooles Cover, finde ich auch. So, haben wir eine kleine Trilogie gemacht mit den genau, drei. Ja. Genau. Irgendwann müssen wir etwas Neues anfangen. Jetzt kann man es nicht. Richtig, genau. Für die Alben noch nie angeschaut haben, es ist so ein bisschen, bös gesagt, das gleiche Bild, einfach wieder ein bisschen anders in einer anderen Lebensphase oder Ära, in einer anderen Jahreszeit. Ja. Genau, wir haben dort einen Künstler gefunden, einen deutschen Künstler, Georg Huber, der es für 7 Times hat uns das Bild zur Verfügung gestellt in diesem Sinn. Und dann haben wir einfach für die anderen beiden CDs haben wir es ähnlich malen, aber so ein bisschen umgeändert Form. Frozen Time dann später mit den Eisblöcken und so weiter. Und da hat sogar die Plattenfirma das Gefühl gehabt, das ist eine coole Sache. Machen wir so, ja. Genau, ich finde, das ist definitiv gelungen. Jetzt haben wir, wo wir nachher das Album, das nächste From the Beginning to the End rausgebracht haben, haben wir eine Plattentaufe gefeiert, eine Release-Party, die eben wie auch der Anfang ist von etwas Grösserem. Was ist dort passiert? Ja, wir haben dort eben im Rustica die Plattentaufe gehabt und da sind dann auf das Mal auch viele von unseren Kollegen gekommen, natürlich. Und wir haben dort dann so es hat 2 Bands gegeben bei uns im Tal, wo am Anfang fast ein bisschen mehr gegeneinander gearbeitet hat, was ein bisschen schade war. Niemand hat so recht gewusst, warum. Und dort haben wir dann gesagt, hey Giel, aber wir machen doch gescheiter zusammen etwas, weil du den heutigen Abend anschaust, wir machen doch zusammen ein Festival. Und dann haben wir gesagt, ja, was machen wir? Er hat ein bisschen geschaut und hat dann das Metal Marmot Festival gegründet, das jetzt jährlich im Hotel Simplon in Frutigen stattfindet, wo mittlerweile, habe ich das Gefühl, wirklich ein cooler Anlass ist, der, glaube ich, in der Schweiz bekannt ist und uns allen sehr viel Freude bereitet, ja. Ich finde das beeindruckend bei euch, oder eben die jetzt nach wie vor dran sind. Das ist so eine, ich glaube, jetzt eine andere Band, die heute dran ist. Eben, ich mache jetzt vor allem mit, jetzt habe ich es gerade nicht so gesehen. Eure jungen Jungs, die anderen, Thrasher. Constraint. Danke vielmals. Sorry, liebe Constraint-Jungs, dass ich euren Namen gerade nicht, ja, ich kenne euch eigentlich genug gut. Sorry. Genau. So, die sind eben voll dran, auch alle haben alle Familie und weiss nicht was und zusammen. Und dann spielt ihr auch, eine von beiden Bands spielt ja meistens auch noch irgendwie und meint den Abend und am nächsten Morgen ist wieder an der Kasse und Aufruhr und alles. Also ich finde das beeindruckend, wie ihr das auf Beine stellt, und Jahr für Jahr. Ja, es ist wirklich cool. Ich muss auch sagen, wir sind ein so mässig cooles Team, eben mit den Jungs von Constraint zusammen und noch 2, 3 andere, die mithelfen. Und auch der Wirt, der natürlich dort hilft, der Saal zur Verfügung gestellt. Der Rendel Hossmann, müssen wir wirklich sagen, super, wir helfen einander, das ist ein Zusammending. Und gerade der Rädel macht dort einen riesen Job und organisiert und tut und schaut, und dass wir wirklich so ein cooles Festival haben. Ja. Aber jetzt für die Leute, die vielleicht eben nicht selber so Sachen schon organisiert haben, was braucht es denn alles? Oder was ist dein Job und was sind die Herausforderungen, so, damit das eben kann? Wie viel Zeit braucht das und so weiter? Magst du ein bisschen erzählen? So, was bedeutet das eigentlich, ein Festival auf die Beine zu stellen? Ja, die ersten paar Jahre haben wir regelmässig Sitzungen gehabt. Also da sind wir fast
ich sage, alle 10 Monate haben wir sicher eine Sitzung gehabt, für das Festival auf die Beine zu stellen. Mittlerweile sind es etwa 3 oder 4 Sitzungen pro Jahr, das reicht. Jetzt hat man es wirklich gut strukturiert. Mein Teil ist das Booking. Ich probiere zu helfen beim Booking. Ich muss sagen, ich bin vom Job her relativ engagiert. Ich probiere so gut und so viel wie möglich zu machen, aber ich bin auch froh, sind natürlich die anderen da, von dem her. Ja. Ich glaube, die Stapel ist ein bisschen tief. Dürft es mir so, weißt du, vom Aufwand, so, wenn ich sehe, was. Also, wie viele Stunden hockst du nur schon zum Beispiel fürs Booking hinter den E-Mails und so? Oder wie viel E-Mail-Kontakt braucht es, bis so eine Band, vielleicht auch der Headliner, gebucht hast und alles klar ist und bis sie wieder gegangen sind? Ja gut, ich muss sagen, wir haben jetzt noch Schwenk gehabt. Wir haben jetzt relativ einfache Bands gehabt, die auch relativ unkompliziert waren. Klar, du hast sicher 10, 20 Mails hast du sofort hin und her geschickt, bis alles zusammen ist. Also das sind schon ein paar Stunden Aufwand, die du dort betreibst, aber ich bin sicher nicht der im Verein, der den grössten Aufwand hat. Das ist der Edel, der dort wesentlich mehr Aufwand betreibt mit den Grafiken und alles zusammen, der das super macht. Und wie gesagt, das probiert jeder dort mitzuhelfen. Der Steff, der das ganze Sponsoring macht, die Gielen machen alle einen super Job. Ja. Stichwort Sponsoring. Ich glaube, das Metal Marmot, hast du immer gesagt, ich kann es ja wirklich nur geben, weil da auslokale Leute wirklich dahinter stehen. Mit den Tickets würde es ja nicht länger, oder? Richtig, das ist so. Also wir haben jetzt wirklich sehr coole Bands gehabt, Greiftiger letztes Jahr, Tankard da gehabt. Das sind Bands, wo ich früher Fan war und wo der Chris von Greiftiger auf Flutig kommt und sieht, und Onkel Tom hat mich organisiert, da musste ich sagen, das ist schon ein bisschen das Herz ein bisschen pöpperlet dort oben. Und das genau, das ist mir eigentlich ein Tal, das dahinter steht. Du kennst es, das Hotel Simplons mit im Dorf zu Frutigen, das kübelt dort drin. Mein Götti-Bub hat 2 Häuser nebendran gewohnt und hat gesagt, und dann kann ich einfach nicht schlafen, wie das ist. Wir haben noch nie Reklamationen gehabt, wir haben noch nie Schlägereien gehabt, nie irgendwelche Tätlichkeiten gehabt. Friedlich wie verrückt, und mit dem Sponsoring merkst du schon, das ganze Tal steht eigentlich hinten dran. Also das finde ich mega cool, ja. Aber es kommt ja nicht von nichts, oder? Das ist ganz viel Beziehungsarbeit und so, wo man halt eben einfach über die Band aus, sondern eben immer sonst auch miteinander unterwegs ist. Ja, das ist ja, genau. Ja. Ja. Und die haben gehört, eben Tickets allein eigentlich nicht, aber die braucht es auch. Also von dem her unterstützen doch all die Leute, die sich engagieren und so Sachen auf die Beine stellen, wie sonst, sonst wird es leislich. Richtig, genau. Kommen auf Frutigen. Genau. Also ist gebucht bei mir. Von dem her, es lohnt sich definitiv. Es ist einfach eine schöne, coole Location, mit viel Herzblut für euch gestaltet. Merci an dieser Stelle, wo einfach wieder mal, ich habe das zwar schon x-mal gesagt, aber es gilt weiterhin. Ja, ich gebe den Dank gerne weiter ins Team. Merci, Giele. Genau. Wir hören einen Song von einer Band, die schon Metal Mama gespielt hat. Da gibt es auch eine spannende Geschichte dazu, wie das überhaupt gekommen ist und wie das weitergegangen ist. Wir hören Tankards, wir hören A Girl Called Cerveza. Yesterday I met her, the woman of my dreams. She looked so fine, through bottles of cheap wine. So we drank together, the pub was my heaven. I took her home, then I don't know. Next day I woke at noon. She must have drank my drink. My beer supplies were gone. That girl stole everything. I screamed, I cried. Her love was just a lie. A girl called Cerveza is trying to cheat ya. It's trying to trick ya. A girl called Cerveza. A girl called Cerveza is trying to fool ya. It's trying to dupe ya. A girl called Cerveza. Joseph comes to a story, they already know her. She's being accused of beer factor brainwash. Got no distinct features, her actions are shocking. Got up in fame, from is her game. Her file is over long. Rogues Gallery top 10. In case I track her down, I'll fall for her again.
to cheat ya. It's trying to trick ya. A girl called Cerveza. A girl called Cerveza. It's trying to fool ya. It's trying to dupe ya. A girl called Cerveza. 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 Rogues Gallery Top 10. In case I track her down, I'll fall for her again. I screamed, I cried, our love was just a lie. A girl called Cerveza is trying to cheat ya. It's trying to trick ya. A girl called Cerveza. A girl called Cerveza is trying to fool ya. It's trying to dupe ya. A girl called Cerveza. Cerveza. A girl called Cerveza tastes so good. It's trying to cheat ya. Cheat yeah. It's trying to trick ya. I love you. A girl called Cerveza. I kiss her. A girl called Cerveza. It's trying to fool ya. I love beer, babe. It's trying to do ya. I love you. A girl called Cerveza. Cerveza. Das ist eine Band namens Tankard, Bierkrug mit einem Song namens A Girl Called Cerveza, ein Modi namens Bier, eine Thrash-Metal-Band, eine von der Big Four vom deutschen Thrash-Metal, wo sich ein Bier und dem Alkohol verschrieben hat. Ich finde es einen mega coolen Song, weil er eben mal so die Ambivalenz oder Schwierigkeit, die Attraktivität vom Bier, aber eben auch, was kann passieren, wenn man es nicht im Griff hat, auf den Punkt bringt. Jetzt habe ich den Song ausgewählt, den habe ich ausgewählt, weil ich die Geschichte von dir kenne, die noch Frozen Time rausgebracht haben, eben wieder 2 Jahre später, eben, das sind wir voll im Takt gewesen, 2008, 2010, 2012. Ist etwas mit Henker passiert. Was erzählt die Story? Wir haben es ja nicht gewusst. Aber heute weisst du, wie war es gewesen? Nein, das ist eigentlich peinlich, aber es ist passiert. Der Gere hat tatsächlich... Also Gere ist der Sänger von Tankard hat bei uns über den Shop hat sämtliche CDs bestellt und kein Mensch hat das gemerkt. Er hat es natürlich über einen bürgerlichen Namen bestellt, aber es hat gleich müssen auffallen. Aber weil wir selber das Merchandise nicht machen, haben wir das so nicht gecheckt. Und dann ist normal, kurz später im Rockhard, habe ich ein Interview gelesen von ihm, wo er irgendwie schreibt, er macht jetzt das Management von der Schweizer Band Purdness. Ich habe so gedacht, ja, aber ja, wir wissen nichts davon, hat dem ging es schreiben, aber irgendwie hat man es doch gleich lassen. Wir haben es selber nicht dafür gehabt. Und ja, Jahre später habe ich mal gedacht, gut, jetzt ist Gelegenheit Metal Marm und wir fragen sie mal, ob sie auf Frutigen kommen. Und die sofort, ja klar, Feuer und Flamme, wir kommen gerne auf Frutigen. Und sie da vor 3 Jahren sind sie bei uns im Metal Marm gewesen. Wir haben mit ihnen dort zusammen gespielt und er hat sich noch ganz einen Haufen andere Geschichten gegeben, die wir mega früh gehabt haben. Wir haben auf Frankfurt raus dürfen, für sie wirklich ein grosses Festival spielen, im Patch Cup, Jubiläumsfeier. Hey, wir waren dort, fast ausverkauft. Also Gänsehaut fast wie dann mit Savatage zusammen. Der absolute Oberhammer gewesen, ja. Und haben sonst noch 3 oder 4 Konzerte mit ihnen dürfen machen. Mega, mega cool. Vielleicht auch noch sagen, Gere hat heute Geburtstag. Gratulation, Gere. Ich nehme dich an, dass du zuhörst. Für den Fall doch herzliche Gratulation. Schicken wir noch den Link zur Sendung. Sie trinken den Alkohol eigentlich eben nicht mehr so wie vielleicht früher. Sie haben auch gemerkt, dass das so nicht geht. Und sie ganz strikt vor dem Konzert gibt es keinen Alkohol bei Tankard. Und von dem her nicht, dass man sich auf Alkohol reduzieren. Also sehr, sehr coole Jungs.
Oder eben jetzt auch schon ein bisschen ältere Herren halt, wie wir natürlich auch. Aber hat echt Spass gemacht, ja. Das ist eine schöne Geschichte. Es zeigt doch etwas eben so, man kann nicht alles steuern, eben gewisse Sachen fallen einem einfach zu, sind ein Geschenk. Aber es hat irgendetwas auch zu tun, gell, mit Beziehungen, wo man Dinge muss pflegen oder irgendwie auch eben also grosszügig sein zueinander und dann kommt vielleicht eben auch etwas zurück. Ja, das ist so. Das ist wirklich ein sehr cooles Beispiel gewesen, wo ich auch muss sagen, das, was uns Tanker entgegengebracht hat, das war mega gewesen. Also das ist ganz grosses Merci an die Band. Mega schön. 2012 eben ist das euer Album Frozen Times, das dritte D, rausgekommen. Dort ist, wie glaube so etwas wie noch klar geworden vom Stil. Hast du mir auch gesagt, gell? So, dass was machen die jetzt für Musik? Oder was hat sich jetzt dort noch definitiv so rauskristallisiert? Ja, es ist, oder die Journalisten, die probieren Reviews zu machen und die probieren das in eine Schublade reinzustecken. Und das hat bei Purtness nie funktioniert, schon am Anfang eigentlich nicht. Und bei Frozen Time sowieso nicht mehr, weil da ist Trash drin, da ist Folk drin, da ist Heavy Metal, Power Metal drin, da hat so ein paar Growls drin und die hat das nicht einordnen. Und nicht mal ein Engländer hat das, glaube ich, rausgelassen, gesagt, this is Swiss Highland Metal. Also quasi hat er aus der Stempel Swiss Highland Metal aufgedrückt und das haben wir eigentlich noch cool gefunden, weil wir haben eine eigene Schublade bekommen und seitdem haben wir noch ein T-Shirt gemacht, wo wir Swiss Highland Metal draufschreiben und uns das wirklich auf die Fahne geschrieben haben. Es hat zwar einmal einer gesagt, die lächerlichen Klischees, ja, Mira, aber Swiss Highland Metal passt zu uns, glaube ich, relativ gut, ja. Haben Sie da dann angefangen mit den Schottröcken oder wann haben die angefangen? Wir haben mit dem angefangen. Die haben wir wirklich seit 7 Times haben wir die. Ja. Und sie immer wieder im Diskutieren, ich habe jetzt die abzuschaffen und ich bin der, der sagt, hey, das ist doch gäbig, der ist nicht so heiß auf der Bühne und wir lassen dich eben noch. Wir sind gespannt. Jetzt haben wir es eben vom Stil gehabt, eben, ihr macht irgendeine Mischung aus allem, wo eben euch Swiss Highlands Metal gibt. Was ist denn für dich so, aber so das Verbindende vom Metal? Oder was ist die Essenz vom Metal? Was macht es aus? Eben, ihr habt jetzt eine spezifische Art gefunden. Was ist Metal für dich? Für mich sind es eigentlich noch fast... Also klar, die Musik ist unbestritten. Also die Musik ist einfach Gitarre, Schlagzeug, Bass und ein bisschen härter halt die ganze Geschichte. Aber für mich sind es eigentlich die Leute. Mhm. Weil ich finde halt gleich, die Metal-Fans, die Metal-Leute, hey, die sind so friedlich. Du kannst mit denen in jedem Ecke kannst du diskutieren. Ich habe, glaube ich, noch nie ein böses Wort mit dem von den Metalheads gehabt. Und das finde ich mega cool. Also eben X-Festival-Konzert gesehen und noch nie eine Schlägerei, noch nie irgendwie schräge Sachen erlebt. Wenn ich bei anderen Musikstilen schaue, dann muss ich sagen, ja, da will ich lieber nicht her. Also hier muss ich wirklich sagen, coole Szene, cooles Volk. Das Gefühl, bodenständig, die meisten stehen mit beiden Beinen auf dem Boden und finde ich cool, ja. Ist doch cool, ne? Metal ist mehr als Musik. Ja, ist ein Lebensstil, eine Haltung. Schön. Ja, wir kommen nachher dann Richtung Schlussrunde, wo wir an die Publikumsfragen werden, in die Runde werfen. Also von dem her haben wir noch eine Chance, wenn ihr jetzt zuhört, wenn euch etwas auftaucht, was ihr wollt, vom Tom noch wissen. Letzte Chance. Sagt die Nummer noch einmal, 079 739 0959 auf Seite Metal Church und bei mir ist es 079 930 55 88. Übrigens haben jetzt gerade Stefan und Claudia geschrieben, wir verstehen fast alles. Das freut uns natürlich. Ja, die zwei sind natürlich auch schon fangs ein bisschen geübt durch all die Jahre in der Schweiz. Und es ist auch so, wenn wir zusammen, ich habe sie auch schon kennenlernen und zusammen reden und zwischen ihnen geht es dann auch schon, auch wenn man Mundart redet. Und, genau. Ja. Ja, und vielleicht heute noch eine lustige Story, wie wir sie lernen kennen. Wir haben mal in Deutschland gespielt, bei einem Festival. Zu Konken war das gewesen. Und so zum Rausgehen, zum Heimgehen, ist auf einmal der Stefan da gestanden. Und dann haben wir da berichtet und diskutiert und auf einmal hat er gesagt, ja, ich komme mal in die Schweiz. Und seitdem sind wir wirklich, glaube ich, gute Freunde und er hilft uns sehr viel beim Merchandise mit. Mega coole Leute, ja. Genau. Ich habe da gerade auch noch einen Gruß bekommen, den können wir auch schon sagen. Und zwar ein Gruß vom heutigen Treff Aargau. Und zwar von Mario, Mattu, Mike und Britschi. Genau, herzliche Grüße zurück, dir Lieben. Salut zusammen. Schlussrunde, da gibt es immer dann auch noch eben eine Frage zur Metal Church von unserem Gast, der Aussicht. Und du hast ja schon gesagt,
eben die Band Metal Church hat auch einen speziellen Platz in deinem Herz. Du das Erlebnis auch mit dem Gig hier im Z7 in jungen Jahren. Und er hat echt also, dann müssen wir natürlich auch einen Song von der Band Metal Church hören. Nicht eine aus selber Zeit, sondern sie haben ja gerade jetzt ganz vor kurzem ein neues Album rausgebracht mit neuem Line-Up. Und der Bonustrack auf dem Album, der heisst Bloods and Water. Es ist ein Song mit wirklich christlichen Lyrics, weil mehrere Musiker im neuesten Line-Up verstehen sich auch dezidiert als Christen. Da lassen wir doch rein, Metal Church mit Bloods and Water. Paradise below.
Das war Bands Metal Church mit Blood and Water. Tom, wir kommen in die Schlussrunde noch mit Fragen aus der Runde, die reingekommen sind. Oder jemand hat mir auch im Vorfeld schon eine Frage gestellt und ich fange mit der an. Du spielst Gitarre, Tom. Du hast einen Sohn, der Micha heisst, der angefangen hat, Gitarre zu spielen. Ich habe einen Sohn, der Micha heisst, der Gitarre spielt. Wir haben es vorher von Arrogate gehabt, in der Metal Church. Was ist dein Rat an meinen 16-jährigen Micha Hug nach all diesen Jahren als Gitarrist in der Szene? Hab Spass. Ich glaube, Freude haben dran und Freude haben und nicht müssen. Weißt, das ist das, was ich das Gefühl habe, ist für uns mega cool gewesen. Wir haben nie müssen Musik machen, wir dürfen Musik machen. Wir haben auch nicht die fetten Deals gehabt, aber wir dürfen Musik machen. Und ich habe das Gefühl, das ist das Wichtigste, auch gerade für junge Leute, die anfangen, haben Freude dran, haben Spass und genießen es. Und gleichzeitig hast du vorhin schon gesagt, ja, du hast gelernt bügeln und üben, Disziplin und Wählen. Ist das nicht auch noch etwas, was wichtig wäre? Ja, das ist natürlich schon so. Eben, du musst dranbleiben. Hey, du kannst nicht einfach, ja, es ist noch kein Gitarrengott vom Himmel gibt. Ich bin sicher einer, der wesentlich mehr muss üben, dass es einigermaßen geht, weder ein Talent. Ich behaupte jetzt mal, ich bin nicht das grösste Musiktalent, aber das ist schon gleich. Aber dranbleiben musst du auf jeden Fall. Und eben, wenn du sagst, ist das für dich eben nie ein Gegensatz gewesen zwischen, du sagst, du musst nicht müssen und gleichzeitig eben ohne geht es nicht. Das war für dich gar nie ein Gegensatz gewesen, oder hast du einfach nie trotzdem, obwohl du wusstest, du musst üben, damit irgendwann bringst, die Freude trotzdem behalten oder? Nein, weißt, ich mache ja das gerne. Ich gehe ja gerne üben, ich mache das gerne. Noch heute, gerade letzte Woche wieder vom Bügeln heimgekommen, relativ müde gewesen. Und dann gesagt, jetzt ist es noch cool, heute eine Stunde ein bisschen Musik machen für mich selber. Und dann kannst du fahren, kannst anschalten und das tut gut. Also es ist wie weit auf das Velo gehst säckeln, gehst Schienen oder was auch ging. Mal ein bisschen anfahren, etwas anderes machen. Und das ist ja nicht ein Müssen, das ist eigentlich ein Dürfen, du darfst das machen. Wenn es ein Müssen wird, dann solltest du irgendwie, ja, ich weiß auch nicht, das ist nicht gut. Habe ich das Gefühl. Mhm. Nein, also bin ich voll bei dir. Ja. Das denke ich auch. Aber eben, es ist wie so, weißt, ich glaube, es gibt ja Leute, die finden, ja, wenn du nur das machst, was du nur nach dem Lustprinzip machst, je nachdem, wie gestrickt bist, passiert ja auch nichts. Also es braucht ja gleichzeitig eben schon auch den Biss braucht es ja gleich auch, weil einfach nur so Freude haben. Also Freude ist ja ein Motivator, würde ich bei mir auch sagen. Ich bin ja jemand, ich mache es aus Lust und Freude und entwickle das ja auch Biss und Drive so. Aber wenn du das wie nicht natürlich hast, dann muss man gewisse Leute sagen, ja, eben, von nichts kommt da nichts. Ja, das ist definitiv so. Die Frage ist ja irgendwo her, was. Ja, das ist nicht das andere, oder? Genau. Ja. Genau. Das ist doch gut. Also, ich schaue, wie das die Heide erzählen oder sagen, muss man hören. Ja. Genau, wenn er nicht sowieso jetzt mitlässt, ich weiss es nicht. Dann haben wir die Frage bekommen, natürlich die alles entscheidende Frage, die man schon seit Jahren stellt, Tom, und heute Abend gestellt worden ist. Wann kommt endlich das neue Purtness-Album? Ja, es tut uns eigentlich leid, dass das nicht schneller geht, aber das ist halt einfach so, wir sind alle zusammen 100, vielleicht ein bisschen mehr als 100% berufstätig. Wir machen auch unseren Job gerne und machen die Musik halt einfach schon ein bisschen als Hobby für uns nebenzu. Aber wir sind dran, wir spielen jetzt das nächste Konzert, dieses Wochenende, nächstes Wochenende spielen wir mindestens einen neuen Song und das kommt gut, ich kann euch sagen. Nee, also das Ziel ist, ich sage jetzt mal Metal Marmot 2027. Das wäre so ein bisschen unser Ziel, dort eine CD-Release zu machen. Mit allfälligen Gastsängern aus dem deutschen Raum. Da sind wir noch gespannt, was dort rauskommt. Aber ja. Jetzt ist es eben, ich habe ja auch schon im letzten Metal Marmot haben wir ja eigentlich schon den ersten, oder ist doch gewesen, ein Song haben wir denen schon mal. 2 haben wir gespielt. 2 sogar. Ja. Also es kommt langsam und mit der Zeit hat man das ganze Puzzle zusammen. Genau, ja. Müssen wir noch weiter Geduld haben, aber man muss auch einfach live schauen, gell? Dann genau. Kommt man da Schritt für Schritt das neue Album noch zu hören. Genau, ja. Wo man euch gehört, hast du auch schon gesagt, willst du es noch konkreter sagen, eure nächsten Konzerte? Genau, wir spielen am Samstag in Medbar in Lenzburg mit Plus Fire Death. Ist eine Battery Cover Band. Sind wir gespannt. Aber es ist immer cool. Medbar ist sowieso sehr ein cooles Lokal. Leute, die das mit Herzblut machen, mega cool.
Und am Freitag, der 22. sind wir dann mit Excelsis, mit unseren guten Kumpels in Schürz Luzern. Auch darauf freuen wir uns natürlich sehr, ja. Dann eine Schlussfrage, die wir eigentlich allen Gästen im Heavy Mental stellen. So, wie siehst du die Metal Church von außen? Du bist so ein bisschen, eben, du bist nicht einfach ganz von außen, definitiv nicht so. Aber wie nimmst du das wahr, die Metal Church wahr, wenn du daran schaust, was du mitbekommst oder was du in-house auch mitbekommst? Darfst du da gerne? Darfst du schön sagen oder auch denkst du, da müsst ihr aber aufpassen? Ja, ich bin gespannt. Ja, nee, also eben, wie gesagt, ich habe es schon mal gesehen, ich finde es mega cool, was ihr macht. Gerade auch die Festivalseelsorge, wo ein riesen Job ist, den ihr dort macht, ein riesen Aufwand. Ich sehe es daheim, es läuft relativ viel, aber die machen das super und ich denke, das schätze ich sehr, ja, und ich finde das mega cool und zu kritisieren in dem Sinn habe ich nichts. Weiter so. Merci vielmals für den Einsatz. Sowieso merci vielmals an Mikko und all denen, die das machen, hier freiwillig für unsere Szene. Merci vielmals für den Einsatz. Ja. Gleichfalls, Tom. Merci vielmals. Machst du das? Machst du mit der Band all die Jahre schon dran? Bist du dran mit deinen Kollegen? Bist du dran mit dem Metal Marmot? Und merci, hast du den Weg unter die Rädchen genommen, eben da auf Grenchen, dass wir das Gespräch führen können. Merci vielmals. Merci euch vielmals. Ja, ich schließe mich da gerade an. Erstens mal merci dir, Tom, und dem Samuel natürlich auch wieder für das Top-Interview. Es macht auch immer Spass, für mich hier ein bisschen nebendran zu stehen und zuzuschauen, wie das läuft und wie das dann ins Laufen kommt. Es ist 20 vor 9, ist tipptopp, perfekte Zeit. Merci an Miriam. Sie hat einen Musikwunsch, den dürfen wir sicher gerne noch erfüllen. Das ist nämlich einer von Pertness. Und zwar From the Beginning to the End. Den spielen wir dann gerade. Ich habe gleich aber auch vielleicht noch schnell die eine oder andere Frage, die ich vielleicht noch schnell wird. Du darfst immer mitkommen. Die ich wird einwerfen will, wenn ich schon jemanden von Pertness mal da habe. Vielleicht müssen wir mal schon wenn das Album rauskommt, im 27. müssen wir dann also definitiv etwas bei mir im Studio machen. Sehr gerne, ja. Du hast Metal Marmot haben wir heute angesprochen. Wann ist das Datum von diesem Jahr, dass wir das schon mal gesagt haben? Es ist immer das 1. Dezember-Wochenende. Ich glaube, 4. 5. Dezember ist es dieses Jahr. Und genau. Du hast schon alle Bands unter Vertrag und du kannst schon alle sagen, nehme ich an. Nein, leider noch nicht. Es ist leider noch nicht veröffentlicht. Die Bands sind fix. Es ist vielleicht nicht so fehlt noch, aber die Headliner sind fix und ja, kommt in nächster Zeit. Gut, wir sind gespannt. Aber ich habe es probiert, ihr habt es gehört. Und Riverside war noch das Thema heute. Udo spielt, also Dirk Schneider spielt am Riverside. Ich muss mir das noch erklären, weißt du, wie das ist so. Ja. Es ist einfach so, Dirk Schneider ist ja dann, wenn der Udo quasi Accept spielt oder so. Das ist das. Und dann gibt es noch Dirk Schneider and the Old Gang. Das ist in dieser Formation plus noch eine Sängerin so, die letztes Jahr eine neue Scheibe rausgebracht. Und manchmal ist Udo, im Januar gibt es dann wieder Udo, 35 Jahre, Jubiläumskonzert im Z7. So. Genau, für die keine Ahnung haben vom Udo-Universum. Das ist auch einer, der nur Musik macht zum Spass in dem Fall. Gehst du schauen, das Riverside, oder hast du noch Kontakt so direkt mit ihm? Nein, leider nicht. Ich habe mal Sven geschrieben. Weil ich wirklich, ich wollte sie buchen für das Metal Marmot, aber das ist wirklich im Moment zu gross, ist nicht möglich, ja. Aber sonst Kontakt nicht und ich überlege mir, ja, ich bin dran, ob ich gehen, ja. Bin noch nicht ganz sicher mit der Familie, ob alles zusammen aufgeht, aber wenn es irgendwie möglich ist, gehen wir vielleicht, ja. Ist noch gerade eine Frage reingekommen, gerade jetzt. Das Problem, wenn die Frau am Festival engagiert ja. ist und so, gell? Ja, das ist eben aber wir müssen das schon irgendwie möglich machen. Ja, kommt gut. Vielleicht kann man das kombinieren, dann könnt ihr den Udo noch gerade ins Interview nehmen am Festival oder so. Das wäre genau. Miriam fragt noch, ob ihr auch wieder mal am Metal Marmot selber spielt. Also vielleicht, wenn es eine Plattentaufe gibt im 27. in dem Fall. Ja, dann sicher. He. Nein, also geplant ist wirklich, dass wir im 27. dort werden spielen. Ja. Also? Ja. Merci auch für diese Frage. Und ich habe noch eine letzte. Bei euch, wenn eine Platte rauskommt, CD, Vinyl, nur noch Streaming, wie sieht das aus? Das ist immer so ein bisschen Diskussionspunkt bei fast allen Bands, also bei allen Bands. Ja, genau, auch bei uns natürlich. Also, nur Streaming muss ja. Und ich bin der Meinung, eine CD muss auch fast noch machen. Eigentlich müsstest du aber Vinyl machen. Aber ja, es hat bis dahin die Plattenfirmen, die haben nie Geld für machen. Wir selber müssen zahlen. Wir haben es bis dahin lassen.
Ich war immer dafür gewesen, aber es ist Aufwand und der Ertrag hat sich auch nicht gerechnet. Also grundsätzlich ist es einfach eine Kostenfrage. Das ist wir unbestritten. schauen mal, ja, es wird nachgeladen, heute wird gestreamt und ein paar wenige kaufen noch das Zeug. Merci vielmals für die. Aber es ist okay, weil für uns ist es fast wichtiger, dass die Musik ich sage mal, um die Welt kommt, weder dass wir Geld damit verdienen. Das sowieso nicht. Ja, vielleicht müsste irgendetwas Crowdfunding machen, wo ein Partners-Vinyl will. Dann hätten wir das vielleicht schon. Ja, genau. Gut, Miriam hakt noch nach und sagt, aber im 26 auch nicht. Nein, 26 nicht. Also, nur mal, dass das auch geklärt ist. Ja. Gut, das wäre es auch von meiner Seite für dich, Tom. Und dann sage ich beiden noch einmal merci. Samuel, du bleibst noch gerade schnell. Ja, wir hören jetzt mal noch ein bisschen Partners und dann können wir noch schauen, was sonst in der Metal Church noch so ansteht. Und eben über Summerside, wenn wir dann heute reden. Summerside. Und wir haben, glaube ich, noch eines Heavy Metal dieses Jahr. Haben wir sicher auch noch, so, genau. Also es gibt noch das eine oder andere. Es gibt noch Konzerttipps nachher bei mir noch. Und ich habe noch einen neuen Song, also ganz, ganz neu ist er nicht mehr, ist etwa 3 Wochen alt, von The Skull Priest, wo wir den heute noch zugeschickt haben, den Gielen aus Zofingen. Also, es gibt noch weiter hier Rock und Metal natürlich im Blitzableiter, auch wenn es wieder nach den 9 wird. Wie immer eigentlich. Wir hören uns den Wunschsong an von der Miriam, und zwar From the Beginning to the End. Und jetzt muss ich den richtigen Hebel aufziehen, sonst hören wir den gar nicht.
Blitzableiter. Rock und Metal. Ganz genau, im Blitzableiter seid ihr gelandet, immer noch. Es ist 10 vor 9 und der Tom macht sich auf einen weiten Heimweg. Zu Recht auch, der hat noch ein bisschen länger als wir zwei. Also ich darf mit dem Velo heim, ja nicht so weit, aber der Samuel hat auch noch ein bisschen weiter. Ja, wir wollen aber noch schnell ein bisschen darüber reden, was läuft noch in der Metal Church, was gibt es beim Blitzableiter noch zu sagen, was machen wir zusammen. Also da gibt es schon noch ein bisschen Synergien. Ja, definitiv. Das nächste Heavy Metal, das dauert noch wieder ein bisschen, weil es dann wieder dunkler und feisterer wird. 25. November haben wir dort die nächste Sendung miteinander und wir haben, oder ich habe mir den Dona Ramsayer von Xonor eingeladen. Da bin ich sehr, sehr gespannt drauf. Eine Band, die ich noch nicht kennengelernt habe und teilweise ein bisschen kontrovers auch gehandelt wird in der Schweizer Szene. Aber ich kann ehrlich gesagt gar nicht wirklich viel darüber sagen. Darum bin ich sehr gespannt und ich freue mich drauf. Genau, ich freue mich auf das Gespräch. Es ist ja eine Band, die eben in der Corona-Zeit oder eigentlich entstanden ist und Gas geben. Also wirklich eine junge Band und vielleicht geht auch darum die Frage, ja, eben, wie ist das? Und da können wir mit dem Dona definitiv ins Gespräch kommen. Er freut sich darauf auch. Ich glaube, man spürt ja auch, dass er da selber auch intensiv unterwegs ist in diesen Fragen. Was, wie, wo. Genau, wie positioniert man sich da, was echt Haltung und auch unterwegs ist. Noch schnell kurz, ich grätsche da schnell rein. Noch einen Gruß an Claudia und Stefan. Auch euch herzlichen Dank. Sie haben nämlich noch geschrieben, coole Sendung, liebe Grüße und merci. Also diesen Dank geben wir natürlich sehr gerne zurück auf Deutschland. Ja, unbedingt. Genau. Ich freue mich, euch bald wieder mal persönlich zu sehen. Gut, sorry, Herr Jung. Nein, das ist wunderbar. Den Donau haben wir dann im November als Gesprächsgast, aber wir haben am 31. Mai im nächsten Heavy Sanctum dann auch schon auf der Bühne mit Xonor. Genau, also in 2 Wochen wäre das schon bald. Das geht gut. so schnell. Gut, 2,5 Wochen, genau. Und im Metal-Gottesdienst spielt dann Serpent of Moses. Und das ist auch die Band, die wir mit der dürfen am Summerside Festival Ende Juni das Hardrock Halleluja gestalten. Wir haben die Möglichkeit bekommen, Samstagnacht zum Festivalabschluss, zur Nacht am Eis auf der Rise Up Stage so ein gottesdienstliches Metal-Konzert zu feiern. Und das machen wir mit Serpent of Moses, mit ihrem Metalcore New Metal. Also es gibt eine grobe Sache, aber eine tiefsinnige, auch besinnliche grobe Sache. Ich freue mich mega drauf. Wir haben gestern gerade mit ein paar von der Band uns überlegt, wie könnte das funktionieren, wie machen wir das? Und haben im nächsten Heavy Sanctum schon die Möglichkeit, noch ein bisschen zu üben und auszuprobieren, damit das dann auf der Festivalbühne funktioniert. Serpent of Moses habe ich jetzt auch gerade Kontakt mit ihnen, weil ich gesehen habe, dass sie eben auf dem Line-Up sind vom Summerside. Und es gibt ja wie jedes Jahr ein Summerside Special auf Radio Blitz. Das Mal ist das am Pfingstmänti, 25. Mai. Irgendeinmal nach dem Mittag, ich sage jetzt mal ab den 1 wahrscheinlich. Leider ist der Pfingstmänti von mir ganz schlecht ausgesucht worden. Es haben ganz viele Bands müssen absagen, weil sie halt sagen, wir sind in einem verlängerten Wochenende oder so. Oder familiär besetzt. Genau, so familiär und so. Und aber trotzdem, nichtsdestotrotz, ich freue mich drauf. Das wird eine coole Sache. 4 Bands habe ich mindestens fast eine unverbindliche Zusage, aber 3 oder 4 Bands werden bei mir im Studio sein. Wir werden von den anderen Bands 6 Sprachnachrichten haben und sicher Songs. Und im Ganzen sind es ja 15 Schweizer Bands am Summerside. Ein bisschen mehr als letztes Jahr. Letztes Jahr hatte ich im Summerside Special 10 Bands gehabt, 30 Leute im Studio. Das ist wieder eine unglaubliche Sendung und es wird das mal sicher nicht viel anders werden. Ich freue mich auf den 25. Mai, wenn ihr den einschaltet. Genau, bevor dann, also nach dem Pfingstmontag und vor dem Summerside, wo es da ist, sind wir zwischendrin dann auch noch das Interlaken, das Greenfield Festival. Das ist für uns auch wieder ein Highlight, dort dürfen für die Menschen dort sein, für die Festivalbesucher mit der Ansprechbar, der Festivalsaison und der Kapelle. Ja, es hat sich wirklich so auch gut entwickelt. Also unser Zelt ist auch rumsvoll, wenn wir Mitternachtsmetal-Meditation machen, Nacht um 1:30 nach dem Headliner-Konzert. Und durch den Tag sind immer wieder verschiedene Leute da, die die Gelegenheit nutzen, um in die Stille zu gehen. Vielleicht auch ein Gespräch suchen oder ein Gebet. Das ist mega cool. Und ich habe wieder eine Trauung.
am Greenfield am Samstag um 6 Uhr. Also von dem her, die nicht auf Interlaken kommen, verpassen etwas. Und sonst würde ich sagen, kommt unbedingt vorbei, wenn ihr am Greenfield seid. Wie sieht das Programm, oder besser gesagt, euer Ding am Summerside aus? Was macht ihr dort? Also eben, wir haben Sarah Halleluja schon gesagt, aber das ist einfach der Abschluss. Aber wir haben während der Festival-Öffnungszeiten wieder einen Info- und Animationsstand. Wir haben letztes Jahr angefangen mit so einem Song-Quiz, 10 Seconds to Metal. Das haben wir probiert. Genau, das machen wir wieder. Wir den die Playlist natürlich noch ein bisschen erweitern. Letztes Mal waren es 200 Songs. Die richtigen Cracks brauchen da noch ein bisschen mehr Futter. Also ich rechne mal, es werden etwa 400 Klassiker sein. Wir haben so gemerkt, gerade von den bekannteren Bands könnte man da durchaus noch ein paar mehr in die Playlist tun. Ich habe da schon angefangen, die zu erweitern. Und ich freue mich drauf. Es war sehr oft ein cooler Einstieg gewesen. Einfach Freude an der Musik. Und aus dem heraus haben sich ein Haufen andere tiefe Gespräche entwickelt. Das ist cool und haben natürlich viele Leute auch die Chance genutzt, um mich quasi herauszufordern, so als quasi nicht Schlag den Rap, sondern Schlag den Metal-Pfarrer, zu schauen, wer hat da. Ich muss dann noch ein bisschen trainieren, damit ich da wirklich fit bin. Ich wollte sagen, es ist nämlich gar nicht so einfach. Und er hockst dort und weisst, das kenne ich. Aber wer ist es und wie heisst der Song? Keine Ahnung. Genau. Nein, das ist ja nicht matchentscheidend, aber es fängt natürlich. Und wir merken schon, dass das ja auch wichtig ist in der Metal-Szene, dass man Songs kennt, dass man Bands kennt. Das ist für ganz viel wichtig, für uns auch. Und darum ist es auch, glaube ich, wichtig für uns als Kirche, da können mit drin sein und das auch können, auf dieser Ebene können im Gespräch sein mit allen Festivalbesuchern. Ja, und das Coole ist, du kommst dort nicht gerade sofort ins Gespräch. Also ich bin dort auch hergekommen, hat es geheißen, machst du gerade mit? Ja, also. Nebendran 2 Frauen noch nie gesehen, aber wir haben dort erstens mal habe ich verloren natürlich und zweitens haben wir es noch lustig gehabt. Das ist wirklich, das macht das Ganze spannend. Genau. Ja, und eben, wir sind jetzt hier im Interview am Talken, gell? Vielleicht ergibt sich noch was, hat er noch so ein Eisen im Feuer, aber das ist noch nicht spruchreif und ob es dann funktioniert. Wir haben heute im Gespräch mit dem Thomas gehört, gell, es gibt. Das eine ist, wenn du direkt in Kontakt bist und sobald es über das Management muss laufen, dann wird es komplizierter. Wobei, das soll jetzt nicht ein Management-Bashing sein, weil Fakt ist, wenn man ein Leben muss organisieren muss, dann kannst du das irgendwie nicht nur allein, sondern es sind so viele Sachen, die man zusammen hat. Da brauchst du Leute, die dir an den Rücken frei haben. Das ist jeder Bude auch so. Wahrscheinlich, je nachdem, wie gross eine Firma ist, dann wirst du irgendein Office haben, wo gewisse Termine organisiert dafür und nicht, natürlich, wenn du die Chance hast, direkt mit einer Person, mit dem Chef zu reden, dann kommst du vielleicht dran und je grösser das es wird, musst du sagen, ja, ich kann keine Ausnahmen machen, weil sonst habe ich noch, es geht darum, bin ich ja nicht böse, wenn es sind ja nicht die bösen Manager, die nicht wollen, sondern es muss einfach ganz Haufen organisatorisch unter einen Hut bringen. Darum. Aber ich habe auch so ein Feuer Eisen im Feuer. Und wir hoffen, das klappt noch. Und sonst ein anderes Mal. Da sind wir gespannt. Das wäre natürlich eine spannende Geschichte. Ja, apropos Management. Also wir zwei könnten, glaube ich, auch zwischendurch schon jemanden brauchen, der im Hintergrund irgendwie mal ein Mail schickt oder irgendetwas. Natürlich. Das ist nicht zu unterschätzen. Also du noch viel mehr als ich, weil bei dir ist es beruflich, bei mir ist es nur ein Hobby und trotzdem investierst relativ viel Zeit für so Geschichten wie zum Beispiel die heutige Sendung, die ich ein bisschen weniger zum Organisieren hatte, aber trotzdem. Das ist auch richtig so. Das soll auch für dich ein Vorteil sein. Genau. Was haben wir noch? Was hast du noch? Du, ja, eigentlich nichts mehr so. Also man kann natürlich noch stundenlang reden über alle Details, aber ich glaube, das ist das Wichtigste, ist gesagt. Und ja, ich sage einfach dir merci und habe immer noch einen Song mitgebracht von Serpent of Moses. So als Einstimmung aufs nächste Heavy Sanctum und auf Summerside. Das ist das, was ich noch habe. Und nachher hast du ja noch ein paar andere Sachen, die auch noch über den Äther gehen. Genau, das machen wir. Es gibt noch ein bisschen Konzerttipps, es gibt noch neue Schweizer Musik und bleibt einfach noch ein bisschen dran. Allzu lang mache ich auch nicht mehr. Ich muss auch dann mal ein bisschen meine Schnupfen auskurieren, weil jetzt hat man ja dann 4 Tage frei eigentlich, wenn es irgendwie ging. Wobei morgen gehe ich auch noch schnell ein bisschen arbeiten.
Samuel, merci viel mal. Wieder mal für ein super interessantes Gespräch gesehen. Auch unserem Gast, der schon unterwegs ist, für dem Tom nochmal ein grosses Merci. Und wir hören Serpent of Moses. Sie werden 2 von ihnen, haben sie mir geschrieben, werden eben am 25. Mai auch noch bei mir im Summerside Special auf dem Blitzableiter sein. Das erfahrt ihr alles, wenn und wo genau, auf Facebook und auf Instagram. Und sonst habt ihr jetzt auch noch unsere Nadel-Nummer. Ihr könnt auch den Samu fragen, wenn ihr seine Nummer auch habt. Dann kann ich dir das sicher auch... Genau, wir sind online auf metaljudge.ch öffentlich für jedermann einsehbar. Genau. Also... Serpent of Moses, mit dem einen lieben Gruß an eine gute Heimreise auch dir. Ja, danke. Und wir hoffentlich sehen wir uns bevor im November wieder. Ja, auf jeden Fall, genau. Bitte geht's Miku und an euch die Heime. see it, you're working. And even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop working. And even when I don't see it, you're working. And even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop working. You're